Was soll's denn hier unterfliegen, ey? 3 Steine. Alles gut? Ja, Sonne nervt mich. Na, Basti soll zwar auch nicht hochklettern. Oh, fuck. Was? Die Sonne. Wo du da stehst. Wo du lang bist. In dem anderen Leben. Noch ein Jungs. Stück Jetzt höher. wirklich noch. Bitte, was? Gehst du hier rein. Du schnell, das auf der. Ja, ich muss das erst mal. Seht ihr bloß Kann er hochgucken, dann musst du sagen, jetzt kletterst du, damit er wieder stillhält. Ich sehe eh nicht. Hab ich ja gesagt. Soll ja nicht hochgelassen? Ich habe nicht hochgeklotzt. Nee, ihr müsst kommunizieren, bitte nicht lustig, das ist scheiße. Okay. Wenn du sagst jetzt, halt mal an oder so, oder lass Nee. ihn klettern und dann sagt, genau, wenn du ran bist, klettert er, immer im Wechsel. Okay. Stehst Ran. Ja. Dann klotz runter. Nee, ich habe die vor uns runtergeklotzt. Hat er Ich wirklich? hab trotzdem den Nacken gekriegt. Dreckreinigten Nacken oder so ähnlich. Hans? Ja. Ist hinter dir noch jemand oder nicht? Nee, genau nicht. Das letzte. Wie ist das wieder? Schau mal, kann ich lesen?